Anlegen. Anlegen, legen, legen. Du hast immer noch eine Chance. Dann machen wir so. Finde ich viel schöner als das da. Okay. Oder? Ja, Frisur du, ist spielt cool. keine Rolle. Wir brauchen nur eins Egal, es Wärmungsdings. ist cool. Hast du gesehen, ich habe weiß gefärbt? Was ist weiß gefärbt? Das. Das Kostüm? Ja. Ist es nicht schon so? Nein, er ist, glaube, braun. Die Emily ist super. Weißt du, wie sie ihre Sheikah-Rüstung eingefärbt hat? Nein. Grün. Weißt du, wieso? Sie hat gesagt: "Lueg, wenn ich da ins Gras gehe, dann sehen die mich noch weniger." Wow! Das kleine Mädchen, 7-jährig, Die sie macht hat mich es einfach fertig so im Fall. drauf. Jetzt schau schnell, wo das wir hin müssen. Okay, ah, einfach auf die andere Seite vom Berg. Wer unsere vierte Zelda-Episode gesehen hat, der weiß, dass wir da gerade erst gewesen sind. Was? Aha, ja. Und ja. Geh mal auf den Berg rauf, vielleicht Gestern gibt's war auch es super gewesen, eben, meinem Brother from another mother, seine Tochter ist 7 und sie liebt Zelda Breath of the Wild über alles und spielt das selber und hat wirklich schon Leistung erbracht. Da hat es mir alle Haare rausgejettet, weil das so gut ist. Die hat zum Beispiel das Hylia-Schild mit 4 Herzli aus dem Kerker vom Ganon sein Schloss geholt. Ohne die Wimpern zu zuckern, ohne Angst zu haben, also wirklich grandios. Ja, das ist. Und gestern haben wir ihr wollen erklären, dass sie Sidequests machen soll. Oder? Ja. Und dann kommt sie und sagt: "Nein, Sidequests sind nicht wichtig, Hauptquests sind wichtig", weil zuerst muss sie den Ganon besiegen und kann das andere dann noch erledigen. Weil sie hat eine Welt zu retten und das ist so etwas von viel wichtiger. Es macht Sinn, es macht Sinn. Was hat er geklippt? Nur das Game Call hat oder Chris noch andere Absichten. Was? Was passiert da? Ich weiß nicht, das ist während dem Ladespiel irgendetwas hast du erzählt. Ja, ich habe den Ton abgemacht. Warte, wir Aha. müssen schnell den Clip hören. Ah. Ah, Comedy Freddy. Ja. Ja, eben, ein riesen Respekt dem kleinen Mädchen gegenüber. Wir müssen jetzt Sie mal noch ist schauen. hardcore. Ich frage meinen Bruder mal noch, ob wir sie mal dürfen für ein Let's Play einladen. Oh, der andere dort oben. Ja, ich Hol den weiß. guten Bogen und schießt den ab mit dem Feuerpfeil, dann geht er mit einem Hit kaputt. Welcher gute Bogen? Der, der fast hin ist. Jawohl, genau. Das musst du halt einfach treffen. Nein, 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 mach nein. Links. Weißt du, wenn er so auf dich zu rennen kommt? Ja. Tschüss, wenn er. Genau. Jetzt. Perfekt. Gut. Treffe ich ihn nicht auch? Ja, aber ihn machst du nicht kaputt mit deinem Schlag. Ja. Oh. Schade. Du musst den Knopf drücken für den Bogen, genau. Ja, nimm den ganz. Oder so. Ja, und sie weiß auch alles. Ich meine, sie kann noch nicht lesen, aber sie weiß alles über Zelda. Sie ist wirklich der Shit, ja. Ja. Als ich das letzte Mal da war, bin ich gerade erst verwacht am Morgen früh und dann ist sie gekommen und hat mir eine halbe Stunde lang Zeugs erzählt, was sie erlebt hat, Sachen, die sie gemalt hat. Pass auf mit Rückwärtslaufen, Rappe, gell? Und es ist einfach cool und herzig und beeindruckend und sie ist super. Also gerade will adoptieren. Oh! Geh mit dem Schwert davon los. Oh, Dude! Hast du deine Rüstung upgraded? Wieso meinst du? Die Schneerüstung, wenn du die voll komplett hast, dann nachher bist du uneingefrierbar. Ja, aber weißt du, egal, ein Hit nimmt mich gleich. Ja, ich weiss auch nicht, ob das als Hit registriert. Nein, Feuerpfeil, Feuerpfeil! Ist ja viel, viel Mann. Nein, das ist ein. Ah, okay, sorry, ja. Schiess auf den Ball! Okay, es bringt. Ah, mal, es funktioniert. Er brennt sogar ein bisschen. Er wäre wahrscheinlich geschmolzen, aber er hat. Eine Lanze. Ja, ganz unten. Oder die. Ich kann nichts anderes ausrüsten. Was? Das wäre jetzt hure peinlich gewesen, wenn du wegen dem gestorben wärst. Flederbeißer, Eisflederbeißer. Gang da rauf. Nein, gang da auf das Ding rauf. Oh. Oh ja. Oh, Schon wow. gut. Ah ja, stimmt, die sterben auch sofort. Ja, weil sie Eis Elementar sind, ja. sind. Elementar, ja. Elementarisch. Ich denke, mir kommt die Gegend gar nicht so bekannt vor, obwohl wir ja mega viel Zeit aber verbracht haben. Ja, weil sie halt auf die Gegner nicht da gehabt haben. Wahrscheinlich, ja. Weil du einfach. Achtung! Fledermaus. Sehr gut. Ich komme mir vor wie so ein hoher Rallye-Fahrer kommt. Ja. Nächste links! Scharf rechts! Und jetzt! So, und ich nehme mal. Achtung! Wir machen macht gerade mich am so nervös. meisten Sorge! Oh! Es ist hure gemein, wenn dich alles mit einem Hit kaputt machen kann, dann sind Fledermäuse etwas vom Gefürchtigsten, was es gibt. Das ist komisch. Tss, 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 I'm gonna fuck you up. Ah, Chat, was meint ihr, das Spiel fordert, hä? Schon ein bisschen, hä? Vor allem uns. Und euch beim Zuschauen. Ja, euch hören Los, okay, los, los, wahrscheinlich helfen auch. zu. Ist nicht nur einer. Ist gleich, du kannst zweimal einschlagen. Ich will aber da ein bisschen auf Distanz behalten. Ja, aber solange keiner eine lange Distanzwaffe hat oder so, ist alles okay. Ah! Das Leben ist schon mit den Augen vorbeigezogen. Ich habe nur noch 9 4 Pfeile. Ja, dann. Ah! Oh Mann, einfach doof. Einfach blöd. Ah, ist das doof? Echt, Mann, ich bin eigentlich besser. Nein, jeder darf zweimal. Nein, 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 ich kann vorher auch Zweimal. abgeben. Mann, ich will auch mal einen Shrine. Okay, look, Oh, machen wir's schau, so. es Ich ist gerade tue einer Gegner- gegangen. Es ist gerade einer gegangen. Ja, das verstehe. Wow, acht Zuschauer. Sind drei davon sind wir, oder? Nein. Zwei. Du kannst da anschauen, wer da alles dabei ist. Ah, cool. Das ist die falsche Maus. Also, ich schaue. Anonym. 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 Anorum. Ich sehe es nicht von da aus. Da, dieser. Vielleicht kann ich es besser nicht vorlesen, sonst sind die Leute beleidigt, wenn ich ihren Namen nicht kann Vielleicht aussprechen besser. kann. Okay. Es ist ja gleich, weil Es sind ein paar Leute Es sind ein ist paar cool, gegangen, ist cool. es sind gerade gegangen, weil vielleicht der Name falsch vorgelesen Oh, ist. sorry. Ich hasse Sorry. dich jetzt. Ah nein, sag selbst. Wieso leben die jetzt wieder? Ich kann. So geil. Könnt ihr gerade weg mit dem? Ich glaube, ja. Ja, so nehmen wir das. Also ich weiss, Lionel. Gang jetzt da über das Dings drüber. Wo? Einfach da rauf. Gang da rechts rauf. Weil dann kann nichts von oben auf dich runterkommen. Weißt du, der High Ground. Episode 3 war kacke gewesen, aber das ist ein guter Punkt gewesen. Ja, die verschwinden gerade. Hure geil. Super, wenn ich das vorher gewusst hätte. Oh, ein Feuerli. Komm, ich mach's so, ist mir gleich. Der hättest mit einem Feuer vielleicht kommen. Boah, gerade beide. Achtung, Fledermaus. Pass auf, dass du nicht rückwärts ins Feuer laufst, gell? Ja, ich gebe mir mega Mühe. Ah, die, die noch schauen, wenn noch schauen. Ja, genau. Hast du es gesehen? Nein, ich hab's gar nicht. Ah, schau in der Wiederholung. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Ah, die Fledermaus Fledermaus ist übers Feuer Ja, siehst du, geflogen die und anderen, die gestorben. noch schauen, wenn noch schauen, siehst du? Ja, das sind eben die, die dann anonym bleiben, die bleiben anonym. Oh, sorry, ja. Wir haben euch echt nicht wollen zu nahe treten. Wir sind halt einfach euphorisch, weil uns wir schaut sonst freuen nie uns. einer zu. Ich meine, wir sind so. Wer schaut uns schon zu? Ja, wir haben ein paar Leute, die sie Let's Plays schauen. Ja, du davon machst schon ein Drittel von der Klicks Das aus, stimmt ja. so. Das stimmt, du runtersurfen, komm jetzt, wenn wir schon da sind. Ich weiss nicht wie. Never mind. Wie machst du? Ja, ist ja gleich. Ah, Füre, Schild. Nein, ich weiß nicht, ich muss es eingeben, ich kann es nicht selber, ich kann es nicht sagen. So, jetzt. Okay, los, go. Ja, der haben wir schon daraus gelernt, ja. Der CH-Riss. Ah ja, stimmt, der Schweizer Riss. Was ist klar, Chris? Keine Ahnung, wegen CH. Ist das ein Wortspiel wegen dem CH, oder? Nein, ich glaube, er hat sich einfach mega gefreut. Er ist da ein bisschen euphorisch gewesen, weil er meine Beschreibung vom Schildsurfen nicht gut gefunden hat, nehme ich jetzt mal an. Oh du, es ist ein bisschen dark in here. It's getting dark in here. Okay, also prüf mich, Höhle. Leitendes Licht. Das Ding sieht Sich so geil aus. Spiegelgeschmäus. Ja, sieht wirklich fett aus. Ich habe das Gefühl, da hat Löcher im Boden. Oh. Laser, Bro. Oh. Kann ich da reinlaufen? Ja, mach's. Du musst einfach abgehen nachher. Ah, easy, okay. Du kannst den Sprungknopf brauchen während dem Huren, danach kannst du ab und zu. Hure! Ja, so sagt man dieser Position im Schweizerdeutschen. Genau. Achtung. Renn, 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 renn! Okay. Rumhure! Am Boden rumhure. Wieso habe ich etwas gesagt? Ich kann mich sicher abfackeln. Wahrscheinlich ja nicht. Ich meine, das ist aus Holz. Das ist nicht aus Holz. Dann kann ich sie sicher anhalten. Ich sehe sie so schlecht. Ich glaube, bei der Fackel zu passiert mir nichts. Soll ich eine Fackel mitnehmen? Hast du eine? Nicht etwas von Fackel. Nein, ich kann die Waffe eh nicht wechseln. Stimmt, ja. Du kannst einen Pfeil anzünden. Ah, wegen der Klicks. Ja. Wegen der Klicks. Jetzt ist schon klar, warum wir Klicks haben. Wieso? Weil du alles anschaust und du dich selber führst. Aha, ja, logisch, ja. Ich tu's einfach, ich kann, kennst Er hat einen Bot gebastelt, der es immer wieder aufruft. Nein, ich muss ja nicht selber, aber es gibt schon. Wow. Der Infinity Looper. Aber das generiert keine Klicks, oder? Ich weiß es nicht. Ich habe es auch nur als Spaß gesagt, ehrlich gesagt. Ja. Das ist hure geil. Ja, es ist echt ganz cool, Oh, jetzt ist es aber was die random. Japaner Hä? da gemacht haben. Nein. Go, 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 go! Fire. Wow! Chill, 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 chill. Okay. Ah! Nimm den Schild führen. Ah. Zum Glück ist der Hylia-Schild. Weil die huren Schüsse sind mega übel. Kommandos. Wow, der ist knapp gewesen. I commands. Nein, keine Ahnung. Ich habe doch keine Ahnung von Twitch. Ich auch nicht. Noch viel weniger als der Raff. Nein, nein, wir haben kein Bot. Wie Das funktioniert das überhaupt? Das sieht nach Bullshit aus da vorne. Ich bin nur schon froh, dass ich Das weißt ich bin du, froh, dass ich Alerts habe. Da kommt sicher noch irgendein Scheiß entgegen. Jetzt musst du schauen, jetzt gehen dann alle Stegentritte so. Nein, jetzt bin ich schon ein bisschen enttäuscht. Ja, das war jetzt ein bisschen zu einfach gewesen. Oh, wow. Jetzt sagt er dann so, ha, verarscht. Boing. Gesundheit. Wow. Heute Shrines zusammen. sind sehr unterschiedlich schwierig, habe ich das Gefühl. Der zweite haben wir hure viel Mühe gehabt, der erste war easy gewesen. Und der ist jetzt eigentlich auch mega easy gewesen. Ja, ich brauche halt schon ein bisschen Nachhilfe. Also, jetzt haben wir alle Shrines. Stimmt. Wow. Oh mein Gott, Raffi. Was passiert jetzt? Das ist auch so komisch verschwunden. Komisch Das machen sie immer, du hast es nicht übersprungen. Aha. Oh, mehr als anders. Bei meinem mache ich mehr Mix. Okay, Nächste. gehen wir grad zuerst schnell zu den Statuen, oder? Go. Ein Herzchen holen. Ich würde Stamina holen. Stamina. Weil herzlich kannst du theoretisch Ja, mit eben einer Essen. von euch beiden, oder? Oh, Achtung, Achtung, da schauen. Oh je. Ah, schau, hast du gesehen? Oben ist der Dings. Stimmt. Und jetzt Auge. Ah, das Erst leuchtet jetzt. aber, glaub ich, nur. Das haben wir im Trailer gesehen, was jetzt passiert. Haben wir das? Ah, ja, genau. Ah. Oh. Oh mein Gott, ich bin so gehypt. Nein, Putt! Das erinnert mich an die Geschichte bei Ocarina of Time, was sie von den Göttinnen erzählen. Ja. Oh, Hat in alle etwas. vier Himmelsrichtungen. Okay. Ah, das sind Erinnerungsfragmente. Sind's das? Ich nehme es auch. Oh nein. Was passiert Das jetzt? ist neue Musik. Wow. Ich muss den Controller anlegen. Ah, ich liebe das Spiel! Ich auch. So sehr. Ha. Was passiert, wenn wir zu diesen Plattformen angehen? Ja, weiß nicht, aber wir werden das wohl gerade machen. Ein neuer Weg eröffnet. Versuche dich noch zu übertreffen. Nochmal vier Prüfungen. Zum Glück haben wir immer unser Tablet dabei. Cool. Darf ich Es wieder ist spielen? Ja. Yes, look, hast du alles wieder da. Ah, schön. Es ist nicht nur Hammer gemacht, es ist der absolute Shit. Ah, ich lieb's. Mann, Alter, wenn du denkst, mein allererstes Zelda-Game ist A Link's Awakening auf dem fucking Game Boy und damals noch nicht einmal in Farbe. Und jetzt ist es so, wir zwei sind in der, was ist das, mit 12, 13 haben wir Ocarina of Time gesuchtet und jetzt so etwas. Drum, ja, das verbindet uns. Das ist ja ziemlich das Einzige, was gleich ist bei uns. Ja, nicht ganz. Hä? Ja, nicht ganz. nein. Wir haben schon noch ein paar andere Interessen gemeinsam. Ja, Zum Beispiel Mario. Genau, ich hätte gesagt Arsch und Titten, aber sonst. Das Allerbeste, Ocarina of Wir Time. sind beide heterosexuell. Way! Es ist nicht um das gegangen, es ist mehr die Anspielung von Bayonetta, ich weiß schon. Bayonetta Ja, von ist mir schon vorher. klar. Ja. Aber du spielst ja nicht einmal. Nein, ich weiß. Eben, siehst du? Ja, das aber ist das immer ist ein Fehler. eben. Ich will keine Frau spielen, es ist gay. Gar nicht! Überhaupt, Heavenly Sword. Super gsi. Ja, also, das ist ja Spielprinzip ist mega ähnlich. Ja, ich weiß, ich habe gesagt, aber sie hat so einen verdammten Latexanzug und macht einen auf Du mit Boobs Mechanik und allem. Boobs-Mechanik. Ja, wie heißt das? Wie sagen wir dem? Jiggle Physics. Ja, genau. Nein, im Fall, es ist wirklich geil. Es ist hure cool. Ja, eben. Es ist eines Vor der allem besten der Action-Games. Teil, wo so eine Nachaufnahme auf dem Foodie, was richtig schöne Tritze. Ah. Ist ja gleich. Wir wissen nicht, wie alt die Leute sind, die uns zuschauen. Auf jeden Fall, apropos Schokiticker, Ocarina of Time, der Chris und ich werden in entfernter Zukunft nach Nicht allzu unseren- entfernter Zukunft. Nicht, ja, ich weiß nicht, wie lange. Okay, auf jeden Fall, wenn wir Ja, uns entfernte Zukunft heisst in 10 Jahren vielleicht. Nein, okay, es geht keine ganze Dekade, es geht einfach ein bisschen etwas. Okay? Und zwar, auf was ich raus will, wir machen ein ganz spezielles Let's Play und zwar, wir beide schliessen unsere Ocarina of Time, unsere Nintendo 64 an, haben zwei Fernseher nebeneinander und starten gleichzeitig das Ocarina of Time Ah, dort. und machen Ein Rennen gegeneinander. ein Rennen gegeneinander. Ja. Und zwar geht es darum, wir spielen das Spiel durch, haben gewisse Checkpoints, wo wir dürfen eine Pause machen. Und zwar eine definierte Pause, die wir dann müssen machen. Easy Und Pause. da geht es einfach darum, wer das Spiel am schnellsten durch hat. Es geht nicht um hundertprozentige Komplettierung. Wir müssen uns noch überlegen. Oh, okay. Ich habe noch gemeint, wir haben ein anderes Schwert. Eben, wir müssen uns noch überlegen, was wir alles holen müssen. Ja. Und eben, wir müssen noch irgendwie so einen Einen Zeitzähler basteln, so wie das die Speedrunners machen. Sogenannte Stoppuhr. Ja, genau. Einfach so, wo steht, wann, bis was, wo und so weiter. So. Das ist wirklich.